das müsste jetzt dann eigentlich gehen. Also, ich habe keine Ahnung, ob das jetzt funktioniert. Aber wir werden es herausfinden, wenn die ersten Leute was schreiben. Oder nicht schreiben. Da hat es auf jeden Fall eine Verzögerung, das habe ich vorher schon gesehen, aber ich glaube, das gehört so. Die Meeresbrise hat sie ein bisschen in sich. Naja. Circa eine Woche. Okay, Sollte also der wir Judo kriegen da eine E-Mail, hinten die sagt, irgendwo wir landen sind und jetzt dann kann man live hoffentlich abholen. auf Echt dieser gespannt. Gerätschaft. Wird schon eins Das von ist ja diesen schon mal ein Vorteil. Riesenschiffen auf sowas wird er ja dann Naja. übergekarrt. Schon echt irre, wie fett die Teile sind. Also wenn uns irgendjemand sehen kann, könnt ihr das ja mal Wir reinschreiben. schauen erstmal noch das Video. Wahrscheinlich. Das ist ja auch wichtig so. Push am Bau. Du kannst den Blödsinn So vom geht's Anfang dann später abschneiden. Warum ist noch verheiratet und die Frau ein Hotelzimmer mit 2 Betten? Du musst doch jetzt schauen, was sie zu unserem Hotelzimmer Das gab's bezahlt günstiger. Gar nichts dafür. Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. Headed out to Nashville on the Hard Rock Line. I'm working on that old steamboat and learned to ride the steam. When my feet had touched dry land, how happy I did feel. Durch Yodas Verspätung haben wir eine ganze Woche Was ist denn Zeit, die Steigerung Halifax zu von 2 erkunden. Betten? Wir marschieren Zwei also Zimmer. von Nord nach Süd, von Ost nach West, von oben nach unten und bringen die Zeit eigentlich ganz gut herum. Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all. Ah, hallo Konstantin, vielen Dank für die Info. Wir versuchen uns Das an ist die ja schon mal gut. Wir kanadischen schauen noch Preise das zu Video gewöhnen. fertig. Ich Die habe ist noch keine teilweise Ahnung, echt in sich wie haben. lange das generell. Also eigentlich müsste es Am so um schönsten 20 finden nach wir die fertig sein. Hafenpromenade. Und vor Nee, allem die 25. Tatsache, Ja, einfach 25, keinen richtig. Stress mehr Minuten und daher Countdown. genügend Wir müssen uns Zeit jetzt für einfach alles beim zu haben. Zuschauen unseres eigenen Videos Die zuschauen. obligatorische Lobster Roll und die hier Wir wollen recht noch gern die bekannte anderen Soße abholen, Chowder die auch darf beim Video Essen anschauen. gehen auch nicht fehlen. Damit dann If it alle wasn't mit for dabei that sind. old sheriff, I'd be back. Das kanadische Nationalgericht namens Poutine, Pommes mit Käse und Bratensoße, heben wir uns noch etwas für später auf. If I ever get back home. Ein paar Tage hat es uns auch gesundheitlich etwas erwischt und wir kurieren uns ein bisschen aus. Ahoi. Wir sind wieder unterwegs, nachdem wir die letzten Tage recht kaputt waren und eigentlich ein paar Tage jetzt im Hotel verbracht haben. Machen wir heute mal wieder ein bisschen Spaziergang. Es ist schon echt eine Grüße nach richtig Bad grausame Bentheim zurück. Umgebung da. Wenn man sich das da so anschaut. Also ganz was Furchtbares. Ganz was Furchtbares. Kommentare Es ist sind jetzt schon geil. Wochenende und Yoda sollte am Montag ankommen. Unser letzter Stand ist, dass wir ihn dann am Dienstag abholen können, sollen, dürfen, Ach so. möchten, wollen. Nein, er schläft nicht. Und einfach. ja, dann werden wir als erstes mal in Schläft sie. Richtung Peggy's Cove weiter starten und dann Segelsetzung Richtung Westen. Aber wir hätten ja sogar in unserem Yoda 2 Betten. Also unsere Sitzgruppe kann man ja auch als Bett umbauen. Aber wir haben noch nicht getrennt geschlafen. Auf Empfehlung von Michael und Sabine. Ach, schon ein bisschen offensichtlich. 20 Sekunden hinten nach. Sind wir bei The Little Robot Da an diesem Ziemlich Gerätschaftsdingens hier. geiler Laden. Also wenn man mal in Halifax landet und Bier mag, Aber jetzt ist 20, 5 Minuten. ich mag Halifax. Schönen guten Morgen. Es ist Montag, Montag, das Video der geht. 9.5. Und nachdem wir bis gestern schon fertig ist. nicht mehr dran geglaubt haben, dass es tatsächlich passiert, Weil man es ja nicht ist sieht heute in den Live-Ding, Morgen deswegen aha, alles auf wissen. Handy schon aufgefallen, dass er tatsächlich angekommen ist. Also Yoda müsste irgendwo hier im Hafen stehen und wir werden heute mal
eine Runde zum Hafen schauen und mal sehen, ob wir ihn aus der Distanz vor die Augen bekommen. Da ist das Schiff. Leute, da steht er. Da hinten steht Yoda, was ich meine. Kann man das so Ja, da also wenn eine so Frage auf Englisch kommt, hier? dann werde ich auf Englisch beantworten. Und auf Französisch? Er ist tatsächlich hier. Ich bin gerade so glücklich. Gibt's Russisch? Google Translate, aber Ich bin das so glücklich. Er ist zumindest mal nicht abgebrannt unterwegs. Jetzt ist die Frage, ob sonst auch noch alles gut gegangen ist. Aber er ist hier und wir können ihn tatsächlich sehen. Wie geil ist das? Wir sind mal wieder in einer Brauerei gelandet auf Empfehlung. Und die haben hier richtig geiles Zeug. Also ich habe mich ja hier beraten lassen, man kann diese Flights bestellen und die mich hier beraten lassen. Und hier Double IPA, ein eher amerikanisch gestyltes, ein irgendwas mit Milch auf es soll Espresso schmecken, irgendwas Fruchtiges und Pfirsich. Okay. Wir sind jetzt mal weitergezogen, sind schon beide leicht betrinkt. Jetzt gibt es mal Nachos und Margaritas. ist jetzt halt noch Fazit super des Tages. uninteressant, der Livestream, aber ich habe halt keine Margaritas Ahnung sind gehabt, ob geil. es funktioniert und habe das jetzt einfach mal 13 angeschaut. Stunden Nämlich jetzt halt Monat. einfach uns beim Zuschauen. Guten Morgen. Das Leben liebe ist Freunde hart. der schlechten Unterhaltung. Aber es gibt ja Leute, Es die ist damit sogar soweit, Geld wir holen den verdienen. Dicken ab im Dass Hafen. ihnen Leute beim Zuschauen zuschauen? Die Hose Stimmt. voll Ja, auf bis YouTube ins gibt es Kreuz. Leute, die schauen Dieses, sich wir Sachen machen jetzt an. ein, wir machen jetzt ein Live-Reactions-Video auf unser eigenes Video. Vor kurzem hat es ja bei anderen Overlandern, die hatten Probleme, dass ihnen auf dem Schiff irgendjemand die Sperren geschalten hat. Dann ist der halt mit Wir warten noch geschaltenen 2 Sperren Minuten, dann im müsste Schiff das gefahren Video worden fertig und dann sein. ist die Dick wahrscheinlich zerrissen. So etwas. Ja, also ich habe die Hose voll. Wir sind jetzt mal unterwegs. Nehmen den Bus da ein bisschen raus, machen den ganzen Importkram. Dann fahren wir zum Hafen und holen ihn hoffentlich unbeschadet. Noch sieht es nicht so aus, als würden wir den da rausbekommen, weil jetzt steht zwischen vielen anderen Autos eingekreist, aber auch wer weiß. Also, Schritt 1 abgehakt. Ich habe mir die Zollpapiere geholt. Das war erstaunlich simpel. Ein bisschen an den komischen Orten mitten im Nirgendwo. Da haben wir jetzt mal die ganzen Unterlagen geholt, die wir brauchen. Jetzt geht es zum Zoll. Das ist eine Viertelstunde zu Fuß von hier. Und dann lassen wir uns das stempeln und fahren zurück zum Hafen und holen ihn hoffentlich dann ab. Schon gehört, dass er startet. Wir haben ihn schon im Retourgang fahren gesehen. Das heißt, im schlimmsten Fall können wir einfach im Retourgang wieder rausfahren. Aber es sieht jetzt alles gut aus. Also ich glaube, jetzt ist nur noch Zeit aussitzen. Ich habe auch schon mal ein bisschen rundherum gegangen. Es sah alles gut aus, ohne dass jetzt groß irgendwie was beschädigt wird oder sonst was. Also sieht aus, als wäre das alles gut gelaufen. Wir bewegen uns. Unsere erste Fahrt in Kanada. Wir haben jetzt ungefähr 4 Stunden hier am Hafen darauf gewartet, dass wir jetzt endlich losfahren können. Also, alles geklappt. Yoda lebt. Sachen sind abgeholt, deswegen piepst's. Gut, heute geht hinten rein. Heute geht's in Richtung Peggy's Cove. Aufgrund der Nähe zu Halifax ist Peggy's Cove in der Regel die erste Anlaufstelle für fast alle, die mit dem Schiff in Halifax ankommen. Wir haben es nach Peggy's Cove geschafft. Es ist echt brutalst schön. Allein die Fahrt hierher war es echt schon wert. Das ist echt krass.
Ja, Yoda war soweit brav. Ich habe nur keine Staudruckbremse, spannenderweise. Ich gehe der Fußball nachher noch anschauen. Oder ja, irgendwann die Tage hat ja keine Eile. Wir kommen hier jetzt erstmal in Ruhe an, packen mal all unsere Sachen aus und genießen noch den Ausblick aufs Meer. Und wir sehen uns dann nächste Woche wieder. Oder So, und wir jetzt? sehen uns im Livestream wieder. Genau. Also eigentlich müsste das Ding jetzt direkt weiterspringen und uns in unseren eigenen Livestream schmeißen. Nächstes Video. Hallo aus Kanada. Ich glaube, das ist unser Livestream. Es kommt noch eine Werbung. Ich check nur, ob das wohl wirklich so läuft, wie ich mir das vorstelle. Weil dann müsste ich mich eigentlich jetzt gleich sehen und ich sehe mich. Die Menge tobt. Fantastisch. Wir sehen uns im Willkommen, willkommen, willkommen Ja. zu unserem ersten pfuschigen Livestream hier aus Kanada. Ganz genau sind wir jetzt kurz vor Toronto. Haben in den 2 Wochen, die wir jetzt unterwegs sind, wir haben es gestern ausgerechnet, Hallo Silke. 2000 Kilometer geschafft? Nein. Ne, waren schon mehr. 2,5 oder so. Haben wir schon abgespult hier. Mhm. Ja, jetzt stehen wir hier nach 2 sehr vermoskitoten Stellplätzen. Stehen wir jetzt hier kurz vor Toronto. Wunderbar auf dem Parkplatz eines Kinos. Wunderbare Aussicht. Aber was tut man nicht alles für gutes WLAN? Seele verkaufen für gutes WLAN. Also, hallo zusammen. Schön, dass ihr alle hier seid. Ich mag das Kommentar. Wir waren noch nie so schön wie heute. Danke. Ja, also so, ich war noch nie so unrasiert wie heute, aber nachdem wir erst später in die Stadt gehen, werde ich mir erst später rasieren, damit mich die Judith in die Öffentlichkeit ausführt und YouTube ist ja bekanntlich nicht öffentlich. Darum habe ich mir gedacht, ich rasiere mir einfach später. Du warst noch nie so schön wie jetzt. Moin Michi. Willkommen auch dir hier. Ja, wir sind jetzt seit 2 Wochen hier unterwegs. Es ist ein ultimativ geiles Land zum Reisen mit einem LKW. Also wir haben... Es ist... Da wurden gerade die Fingernägel gewünscht. Die schauen wirklich schlimm aus. Sorry dafür. Ich krieg den Sickerotz nicht mehr von meinen Fingern. Es ist irgendwie... Vielleicht sollte ich dir einfach roten Nagellack drüber machen. Das. Ja, blöd, Richard. Das manchmal verliert man im Leben, ja. Nein, genau. Der Spiegel für draußen zum Rasieren, der wird dann wieder in den Einsatz kommen. Ich habe mittlerweile dazu gelernt. Ich lerne langsam, aber ich lerne. Ich habe ihn mir das letzte Mal einfach auf die Stoßstange vorne gestellt. Da konnte er nicht mehr runterfallen. Der Mann ist klug. Manchmal. Das ist ein schöner Spitzname, Roland. Das gefällt mir. Das wird so etabliert. Sikator. Aus meinem Namen kann man so viele schöne Sachen machen. Das ist großartig. Insbesondere alles, was auf Tour endet, sowie der Terminator und solche Späße. Arthur ist toll. Hast du dir jetzt den besten Namen gegeben? Nein, Sikator gefällt mir sehr, sehr gut. Ja, wir sind jetzt 2 Wochen da unterwegs. Es ist echt ein brutales, geiles Land zum Reisen mit einem LKW. Wir passen, ohne Scheiß, in diese normalen Parkplätze hier rein. Mit unserem LKW. Es ist... Also gut, hinten steht schon ein bisschen auf eine Wiese über, aber von der Breite her geht es definitiv und von der Länge auch. Also so Standardparkplätze, ich habe es gegoogelt, Standardparkplätze in Nordamerika sind 2,59 Meter breit. In Europa sind es genau 2 Meter. Deswegen braucht man halt immer so LKW-Stellplätze, aber hier hat es 2,59 Meter, also wir haben 2,47 Meter, das heißt wir passen eigentlich genau in diese Standardparkplätze rein. Es ist großartig.
und darf so ja in den großen Städten einfach am Straßenrand stehen, auch mit unserer dicken Kiste. Ultra gut. Tut sich keiner beschweren. Und was ich ja liebe, die Autobahnen oder die Highways sind auch so, haben auch sehr breite Spuren. Das macht das Fahren für mich dann auch noch angenehmer. Und es ist nichts los. Also abgesehen jetzt hier von Wenig, ja. Umgebung um große Städte, aber sonst haben wir in 2 Wochen einmal ein Fahrzeug überholt auf der Autobahn. Das war ein historischer Moment. Ich habe es leider nicht auf Kamera, aber es war ein historischer Moment, über den ich mich sehr gefreut habe. Ich habe ihn überholt. Christian, coole Sache, dass ihr einen Defender verschifft. Kannst du mir ja schreiben, wenn ihr da seid. Vielleicht sehen wir uns dann im Westen oder so. Da wird gefragt, ob man wild stehen darf. Oder das heißt das doch. World stehen. Wir nehmen das jetzt als wild stehen und sagen, es ist, glaube ich, kein Land so entspannt zum Wildstehen wie hier. A, hast du überall Platz. B, du kannst überall parken, weil du halt einfach dauernd was findest. Und C, und das ist die größte Sache, die Leute sind so übertriebenst nett hier. Ich habe gedacht, ich spinne. Also A, sind sie so dermaßen interaktiv, dass du, wenn du mal was schrauben musst, das ist dann wiederum ein Nachteil, wenn du mal was schrauben musst, kannst du mal die doppelte Zeit einrechnen, weil die ganze Zeit irgendjemand kommt zu fragen, hey, what is that? I need to ask, what is that? Also alle ultra begeistert von den Kisten und so was von nett. Also allein gestern kam einer, wir sind ja mit Micha und Sabine von The Fat Tiger. Von The Fat Tiger, vormals bekannt als Hermann unterwegs, also kennt sie vermutlich jeder, der uns kennt. Die haben wir vorgestern getroffen und sind ein bisschen mit denen unterwegs gewesen. Die haben uns nämlich ein bisschen den Arsch gerettet mit einer Dose Sika, weil bei uns hat es die letzten paar Tage schön in unseren Elektroschrank hineingeregnet. Das war großartig. Ja, die haben wir getroffen und mit denen waren wir jetzt die letzten 2 Tage unterwegs. Und also wir sind da jetzt die letzten 2 Nächte, die letzte Nacht sind wir in Napanee in Ontario gestanden. Mitten in der Stadt, eigentlich in so einem Park. Ja, da waren so ein paar kleine Wasserfälle und so. Ja, kamen eigentlich ständig Leute vorbei und sogar auch die Bürgermeisterin. Ja, also am 2. Tag kam dann auch die Frau Mayor vorbei. Nicht um irgendwie ungut zu sein, sondern sie wollte einfach mal Hallo sagen kommen und ein Foto von uns machen und mit uns machen. Also so viel zu der Frage, darf man stehen? Es hatte niemand was dagegen, auch nicht die Bürgermeisterin. Die hat dann sogar zu den anderen beiden, die ins nächste Dorf gefahren sind, oder in die nächste Stadt, Entschuldigung, gesagt, ja, sie ruft da mal den Bürgermeister an, dass der auch gleich noch vorbeischauen kann. Dass der Bescheid weiß, dass die kommen. Ja. Also alles total nett. Wir haben auch schon Bier und Wein bekommen. Und Geld. Ja, ich bin da drin am Kochen, hatte draußen, auf einmal macht eine kurz die Tür auf und wirft $25 rein. Ich so, was passiert hier jetzt? Also alle wirklich nett und dermaßen krasse Leute, es ist unglaublich. Ja. Nee, aber es braucht wirklich alles mehr Zeit. Wir kommen manchmal, wir wollen mal kurz was einkaufen, das klappt nicht. Aber es ist ja schön. Also es ist wunderschön, wenn man sich so willkommen fühlt, auch wenn man mit so einem UFO hier unterwegs ist. Zumindest wirkt das manchmal so viel auf die Leute, glaube ich. Ist mega cool. Aber ja, vielleicht zu euren Fragen da ein bisschen. Ja, Sebastian hat gerade gefragt, wie es mit der Heizung läuft, mit der Lüftung. Hi Ralf, Grüße nach Cottbus zurück. Wie es mit der Lüftung läuft. Ja, also wir haben jetzt halt, Krug hat uns damals ein bisschen was umgestellt, dass unser Lüfter von der Elektroabteilung erst später angeht, also bei einer höheren Temperatur, erst ab 40 Grad, nicht schon ab 30. Das heißt, dass der nicht so früh anstartet und deswegen haben wir jetzt immer unseren Deckenventil laufen, der so ein bisschen Zug hat, das heißt so eine Zwangsbelüftung, das ist die eine Sache. Heizung läuft, ja, die haben sie wieder hingekriegt, da war der Rückfluss, damals das Problem, dass der Rückfluss zu
zugedreht war und dass es deswegen die Schläuche zerrissen hat. Das haben sie aber auch gemacht. Seither läuft die Heizung wieder. Raumklima, wir haben da jetzt so ein Hygro, das sagt uns eigentlich immer, dass das Klima jetzt passt hier. Ja. Also wir wissen jetzt auch nicht, ob es vorher so schlecht war. Ich meine, jetzt ist halt auch Frühling und Sommer, da ist das alles weniger dramatisch, einfacher, ja. als wenn man 0 oder Minusgrade hat, es draußen kalt ist und einfach, schwieriger ist jetzt zum Beispiel auch, wenn wir Wäsche trocknen, die rauszugeben. Das war halt im Winter einfach schwieriger. Jetzt machen wir alles, was Feuchtigkeit produziert, kommt nach draußen, wenn wir duschen. Ich meine, Fenster werden sowieso immer aufgerissen, aber wenn es warm ist, ist es halt überhaupt kein Problem, so richtig lange viel durchzulüften. Wir haben auch die Klima mal verwendet. Genau, wir haben gestern jetzt mal die Klima angeworfen, weil es uns echt draufgeballert hat, die Blöden. Wir hatten dann irgendwie 28 Grad herinnen und dann habe ich mal die Klima abgeworfen und die hat echt die Feuchtigkeit richtig hardcore rausgezogen. Also wir haben da in einer Stunde oder so 15% Feuchtigkeit verloren herinnen und draußen ist der Bach runtergelaufen, also das ist echt geil. Und bezüglich Feuchtigkeit, wie wir jetzt zumindest beim Sicherungskasten festgestellt haben, war die Feuchtigkeit, die wir im Januar oder wann auch immer das war, da drin hatten, doch wahrscheinlich jetzt nicht einfach Raumfeuchtigkeit, sondern das, was ich gesagt habe, dass ich glaube, dass es am Dach undicht ist. Weil sonst wäre es ja jetzt nicht wieder reingelaufen. Aber es sieht jetzt besser aus. Ja, also wir haben da jetzt... Ich glaube, der große Meister hat es gefixt. Schrauber. Fragen. Nein, Polizei hat uns noch nicht rausgewunken, aber wir warten nur darauf. Ja. Einwurfschlitz fürs Geld finde ich eine großartige Idee. So ein Briefkasten. So ein Briefschlitz. Wo Krug jetzt produziert, ist eine gute Frage. Mein letzter Stand, ist schon eine ganze Weile her. Das war so, wie es dort losgegangen ist. Ich habe mal das Gerücht gehört, dass sie dabei sind, die Produktion nach Polen zu verlegen. Ich weiß aber, ich kann es euch nicht sagen, würde für mich Sinn ergeben, dass die das so machen. Ich weiß von einem befreundeten Schweizer, der eine Krugkabine geordert hatte, die noch in Cherkassy stand, dass er die auch rausbekommen hat, was sehr gut ist. Also irgendwie hat Krug das gemanagt, dass sie die während dem Krieg irgendwie die Kabinen rausbringen, was Hut ab. Aber wie es momentan ausschaut, weiß ich ehrlich gesagt nicht. Wie viel kW? Wir haben 1150 Watt Solar am Dach. Klimaanlage. Wie viel kW hat die Klimaanlage stehen? Aha, sorry dafür. Da habe ich mich verlesen. Ich habe sie mal laufen jetzt gehabt und sie hat so über den Tag, hat sie so konstant irgendwas, je nachdem wie weit man sie aufreißt, zwischen 300 und 700 Watt verbraten, was mich deutlich weniger geschreckt hat, als ich es mir gedacht hätte. Weil wir so mit dem, was wir am Dach haben, sogar wie die Klima mittelstark, also nicht auf Turbo, weil dann frisst sie dir wahrscheinlich sofort einen Akku leer, aber wie sie da so ein bisschen gelaufen ist, also so mittel gelaufen ist, hat sie um die 700 Watt verheizt und da waren wir mit der Solar trotzdem im Plus, also da haben wir trotzdem geladen. Ja. Und zur Frage mit dem Wäschetrockner, nein, es ist nur eine Waschmaschine, wenn man nur wirklich dauerhaft in sowas wohnt, auch im Winter, und die Wahl hat, glaube ich, ist das schon eine gute Idee, auch so eine Waschmaschine mit Trocknungsfunktion zu nehmen, wenn es sowas denn in der Dimension gibt, weil ich meine, klar, man kann auch immer mal wieder bei so einem Wäscheservice Wäsche waschen, aber ansonsten wird es dann spätestens bei der Bettwäsche ein bisschen kompliziert, die im Winter trocken zu bekommen, aber jetzt für unsere 1,5 Jahre, wo wir mehr oder weniger in frühlingshaften, sommerlichen Regionen unterwegs sind, kommen wir auch ohne gut klar. Ja, Sebastian, das machen wir im Grunde jetzt eigentlich auch tagsüber so, wenn wir nicht die Klima laufen haben, dass wir die Fenster auf der Lüftungsstellung haben. Und nachts auch. Ja, eigentlich. Also nachts haben wir immer beim Fußende hinten offen und das zieht dann einfach quer durch. Lüftung von Bayern Luft, ja. Ich habe mich sogar da mal drüber erkundigt, über das Ding. Ich kenne es nicht, ich kenne es selber nicht. Ich habe nur davon gehört, dass es doch nicht so Bombe sein soll und dass es auch
damals, wie ich nachgeschaut habe. Das war so, wie wir gerade dieses Feuchtigkeitsthema gehabt haben, da habe ich mich so ein bisschen damit beschäftigt, aber nicht um eine qualifizierte Aussage zu tätigen, muss ich auch dazu sagen. Aber das, was ich gehört habe, ist, dass es nicht so Bombe sein soll. Und was ich gehört und was einfach damals so ohnehin war, dass es einfach nicht lieferbar war während Corona. Also das war irgendwie so 6 Monate Lieferzeit damals. Wie es momentan ausschaut, keine Ahnung. Und ob das eine valide Info ist, weiß ich auch nicht. War nur das, was ich gehört habe, kann ich nur so weiterleiten. Ja, und Christian, zu deiner Frage, der Arthur, du hast glaube ich vorher schon mal gesagt, der Arthur hat mich tatsächlich dazu überredet. Und das ist ja auch voll nett, mit euch ein bisschen zu plaudern. Ob wir das jetzt jede Woche hinbekommen oder machen können wollen, mag ich zu bezweifeln. Also um ehrlich zu sein, nee, weil... es war heute schon eine Herausforderung, einen Platz mit guter WLAN-Verbindung überhaupt zu finden. Ja, also der ganze YouTube-Kanal ist ja einfach ohnehin schon brutal viel Aufwand. Wir wollen auch zwischen den Videos ein bisschen reisen. Also wir werden sicher nicht jedes Mal einen Livestream machen. Wird sicher irgendwann mal wieder kommen. Aber wir haben das jetzt als Anstoß genommen, hier jetzt nach dieser ersten Folge von Staffel 2 mal einen zu machen, zu schauen, ob wir das überhaupt mal hinkriegen. Ich bin ja schon begeistert, dass das geklappt hat. Aber nach Toronto kommt Richtung Westen auch generell, glaube ich, weniger Großstadt und so. Das heißt, die Internetqualität wird wahrscheinlich, oder die Möglichkeit, gute WLAN-Hotspots zu finden, wird einfach auch noch schwieriger. Mhm. Aber ja, vielleicht dann zum Beginn der nächsten Staffel, Ende dieser Staffel. Schauen. Wir machen es bestimmt mal. wieder, aber... Irgendwann, genau. Sebastian, meintest du Trockner im Sinne von Waschtrockner oder Trockner von dieses Bayernluft-Ding? Weil das würde mich interessieren, falls du eine Bayernluft hast, wie das bei dir ist. Grüße zurück, Arno. Grüße nach Filzmoos. Was genau war undicht, fragt er mich. Wir haben oben bei der Einführung von den Solarkabeln, das sind einfach so kleine Kasteln, wo die Solarkabeln reingehen. Und die sind aufgeklebt. Und die Sickerstelle unter dem Ding, wo es aufgeklebt war, hat sich da wohl abgelöst gehabt oder war undicht, war generell undicht, keine Ahnung. Und da ist es reingelaufen. Und deswegen haben wir jetzt, ich habe vor ein paar Tagen so notfallmäßig im Regen vom Home Depot einfach so einen Dichtschaum einfach drüber geleert da oben. Also irgendwie so Butylzeugs. In der Hoffnung, dass es mal notfallmäßig dicht bleibt, was es nicht getan hat. Und jetzt haben uns Micha und Sabine halt ein bisschen den A gerettet mit einer Tube Sicker. Und da habe ich gestern mit dem Micha das alles da oben nochmal weggekratzt und einen neuen Sickerrand gezogen. Da ist noch eine Plane jetzt drüber. Also eine LKW-Plane, die wir einfach mit einem Gaffer festgeklebt haben, einfach, dass auch an Sicker nichts ankommt. Das muss ja auch austrocknen. Und dann, wenn das trocken ist, das Sicker, so übermorgen oder so, ja, nichts mehr ist, dann werden wir dann noch dieses 3M-Band drüber prügeln, dann sollte eigentlich echt nichts mehr sein. Sigaturieren in den deutschen Wortschatz jetzt für Dachradlichten aufgenommen. Ausgezeichnet. Ich hoffe, ihr braucht es nicht zu Hause bei euch. Roland, zu deiner anderen Frage, Prepaid-Tarif, also oder Handy, Internet in Kanada generell. Wir müssen ganz ehrlich sagen, dass wir uns damit haben nicht auseinandersetzen müssen, weil wir glücklicherweise tolle Handytarife aus der Schweiz haben. Bis sie uns abdrehen, wenn wir zu viel roamen, ja, aber wir sind von der Schweiz aus eigentlich hier unlimitiert, was komplett Banane ist. Unlimitiert und bis 40 GB auch ungedrosselt, was großartig ist, wenn man reist. Der Tarif, den gibt es bei Salt. Ich weiß jetzt schon wieder nicht, ob das schon wieder Werbung ist, ob man das sagen darf oder nicht. Das ist keine Ahnung. Ja, wir hatten da schon immer diese Verträge, seitdem wir da gelebt haben. Also du länger, ich seit kurzem, und ist auch nicht teuer, sagen wir es mal so. Also insbesondere für das, dass man auch in Kanada und der USA unbegrenzt Daten, Telefonie, SMS und alles hat. Ich meine,
unbegrenzt. Wie gesagt, ab 40 GB wird gedrosselt, deswegen machen wir den Livestream auch nur mit dem WLAN, weil wir die Daten auch noch für viele andere Dinge brauchen. Also es ist unvorstellbar heutzutage wenn man einfach Karten braucht oder wir Fotos hochladen oder Video etc. Da sind 40 GB irgendwie super schnell Ja, weg. wir haben jetzt irgendwann mal mit Freunden zu Hause, ich glaube 40 Minuten oder so, einfach gefacetimed und das hat irgendwie so 6 GB weggefressen. Und deswegen haben wir gesagt, jetzt für den Livestream, der sicher eine höhere Quali hat, suchen wir uns dann doch jetzt irgendwo ein WLAN. Wäschewaschtrockner von Bosch, okay. Ja, bin gespannt, weil bei uns gab es nur die Waschmaschine und nicht einen Waschtrockner, sonst hätten wir uns eigentlich einen Waschtrockner genommen, weil das sicher eine ganz geile Sache ist. Aber gab es halt nicht bei uns. Wenn die irgendwann mal sich verabschieden sollte, dann werden wir schauen, was dann so zur Verfügung wäre. Bis jetzt darf die erstmal waschen. Wie geht's jetzt weiter? Wie geht's? Ja. Also für die vielleicht dazugekommen sind, wir sind gerade in Toronto, seit 2 Wochen in Kanada unterwegs. Heute nach diesem Livestream schauen wir uns nach Toronto an, denn bei uns ist ja erst 15 Uhr. Und dann geht es weiter noch zu den Niagara-Fällen natürlich, die sind gar nicht so weit weg. Und dann eigentlich gibt es mehr oder weniger nur eine große Straße Richtung Westen, die wir einfach erst mal ein paar Tage fahren werden, weil das sind etliche Kilometer. Wir wollen dann natürlich drüben die Nationalparks anschauen. Und dann ist noch so Muss ich die Judith noch ein bisschen vom Dempster Highway überzeugen? Ja. Also er hat eigentlich gesagt, das machen wir fix. Ich muss sagen, ja, es ist halt auch eine extrem lange Strecke, dann den Highway bis ans Nordpolarmeer hochzufahren und auch wieder runterzufahren. Und dann wollen wir ja auch noch weiter reisen und noch weiter reisen. Also wenn wir wirklich die Panamerikaner machen wollen, wie es jetzt so der aktuelle Stand unserer Planung ist halt für mich so die Frage, ob das unbedingt sein muss, weil da gibt es halt irgendwie nicht viel, aber man kann das natürlich auch sehr gern haben. Vor 2 Tagen hat jemand gesagt, wir sollen das unbedingt machen, das ist seiner Favoriten hier gewesen, der Dempster Highway, super cool. Andere haben andere Meinung. Wenn jemand von euch das schon mal gemacht hat, ihr könnt sagt uns gerne Bescheid, Tipps geben. wie es für euch war, ob es ein Must-Do ist oder ob man es sein lassen kann. Ja. Aber schreibt es nur rein, wenn es ein Must-Do ist, weil dann kann ich die Judith besser überzeugen. Silke sagt Danke, ja. Silke. Nein, ich lasse mich ja auch gerne überzeugen, gar keine Frage. Ich habe nur gedacht, so schnell kommt man da wahrscheinlich nicht voran und ja, das ist alles noch Zukunftsmusik. Momentan sind unsere Pläne immer so eigentlich 2-3 Tage im Voraus. Im So Voraus, ein bisschen schauen, wie das Wetter ist natürlich, damit wir auch gutes Wetter entsprechend nutzen können. Und deswegen hat es jetzt auch gerade gut gepasst mit dem Livestream, weil bis um 2 hat es geschifft hier und jetzt fahren wir nach Toronto und nachher ist schön. Ja, also davon machen wir es ein bisschen abhängig, wie wir Lust haben zu fahren, aber wie gesagt, mehr als 2-3 Tage planen bringt nichts, weil immer alles ein bisschen anders kommt, als man denkt. Da wird man aufgehalten, da trifft man die oder ja, braucht manchmal auch einfach einen Tag Pause. Also es klingt jetzt vielleicht komisch, aber wir sind seit 3 Wochen unterwegs und es hat sich... 2 Wochen eigentlich also im Yoda und 1 Woche waren wir ja schon in Halifax. Ja. Aber es hat sich manchmal schon auch ein bisschen stressig angefühlt. Wir hatten jetzt am Anfang schon auch noch so ein bisschen den Stress, wir müssen los und wir müssen viele Kilometer machen und ja, da müssen wir erstmal so lernen, da ein bisschen runterzukommen. Ein bisschen bremsen. Ja. Da kamen jetzt gerade einen ganzen Haufen Fragen rein. Ich schaue mal, dass ich da ein bisschen aufhole. Wie geht es weiter? Das haben wir gemacht. Christian fragt, für die schon ein Wort vom Anbieter, darf man fragen, was der Tarif kostet? Ja, ich zahle 45 Franken im Monat für den. Das sind so 40 Euro ungefähr, die Judith 35, das ist so knapp 30 und ein paar zerquetschte. Also ich habe eine Sache weniger als der Adler. Ja, eine Kleinigkeit. vernachlässigbar, ja. Also man kriegt, wenn man zum rechten Zeitpunkt dort den Tarif abschließt, echt um 35, was komplett Banane ist. Wie geht es uns mit Jetlag? Ja, mittlerweile gut, wir sind ja auch schon 3 Wochen hier, aber initial war es eigentlich auch okay. Also es gab so
Man sagt ja, go as das Best und das hat ja auch ganz gut funktioniert. Wir hatten ja noch unsere Hochzeit 2.0 Abschiedsfeier, bevor wir gefahren sind. Da waren wir dann am Samstag auf Sonntag ja schon bis 5 wach. Dann haben wir nur Sonntag auf Montag noch gehabt und Montag, Dienstag waren wir dann eh schon hier. Das ging dann super schnell mit dem Umstellen und mittlerweile sind wir wieder klassisch wie früher um 10 am Abend streichfähig und gehen schlafen. Also bei uns ist immer so, 10 Uhr ist Sense. Das um 9 Uhr, wie die Uhr, fängt mein Körper zu gähnen an, egal ob ich müde bin oder nicht, ganz egal. Also falls ihr uns jemals trefft unterwegs, bitte nehmt es mir nicht übel, wenn ich gähne. Es liegt nicht an euch. Und um 10 Uhr sind wir dann aber einfach in der Regel so fertig, dass wir uns ins Bett hauen. Dieselpreise, ja, die machen Spaß. Wir haben jetzt gerade vollgetankt vor kurzem mit 2,29. Da gibt es noch eine großartige Geschichte dazu. Wieder, weil wir vorgeredet haben, wie nett die Kanadier sind. Das war die geilste Aktion ever. Wir stehen am Walmart-Parkplatz. Haben wir dort auf Durchreise übernachtet, genau, immer wieder mal mit wem geredet und dann kommt halt wieder einer vorbei und labert so mit uns, beziehungsweise der hat gerade geparkt. Du bist schon drin gesessen. Genau, wir wollten gerade weiterfahren, ja. Und er hat auch empfehlen wollen, wir sollen unbedingt irgendwo hinfahren noch und ich sag, ja, wir werden drüber sprechen und dann bin ich eigentlich schon fast eingestiegen und da hat er den noch kurz gefragt, wo man denn günstig tanken kann. Und dann hat er ganz kurz mit seiner Frau noch geredet, weil die gerade eine Katarakt-OP hatte. Die war ein bisschen kaputt. Und die wollten eigentlich zu Walmart einkaufen gehen. Und dann hat er gesagt, ach komm, wir kaufen einfach später ein. Fahrt mir nach. Ich habe eine Costco-Karte und mit der könnt ihr irgendwie 15 Cent günstiger tanken. Dann ist der. Und wir so erstmal, nein, oh mein Gott, machen wir nicht. Also er soll sich da keinen Stress machen, er soll seinen Einkauf machen und seine Frau hat da auch gerade abgeholt gehabt, weil sie gerade eine kleine OP hatte und wir haben gesagt, nein, das ist voll nett, ja, aber einfach nur irgendwo eine Tanke. Nein, fahrt mir nach. Ja. Er hat extrem darauf bestanden. Ja, und ist der Original 15 Minuten lang vor uns hergefahren. Wirklich, der ist auf die Autobahn 15 Minuten Autobahn gepresst, nur damit er mit uns zu irgendeiner Costco-Tanke fahren kann, damit wir seine Karte nehmen können. Das hat dann auch nur eine Viertelstunde gedauert, weil immer nur bis Sagen wir eine halbe. Weil immer nur bis $200 war immer nur limitiert, aber den hat das überhaupt nichts ausgemacht. Da haben es noch reingeschaut und haben gesagt, ach, von euch werden wir jetzt noch den nächsten Monat reden. Also, war total nett, unglaublich. Aber ja, dadurch haben wir für $2, was hast du gesagt? 2,29 statt irgendwie 2 oder 2,39 statt 2,55 kanadische Dollar. Das sind so 1,85, 1,90 herum zur Zeit. Also billig ist es auch nicht. So. Derek, thank you. Wo sind wir denn gerade? Derek hat geschrieben, welcome to Canada Friends. Und nachdem er Derek heißt, nehme ich an, as you're called Derek, I suppose you're from around here, so thank you for having us. You live in a very, very beautiful country. Ob wir ein Treffen mit dem Carsten von Dino vorhaben? Ja, Carsten haben wir ja schon ein bisschen geschrieben. Steffi und Carsten. Und wenn es sich ergibt, würden wir uns voll freuen, die mal zu treffen. Ja, denen schulden wir auch noch das eine oder andere Bierchen. Da haben wir noch 2 Empfehlungen für den Dempster Highway. Ausfahrt 4x4, oder? Yep. Hallo Kathi, hallo Steff. Ich bin im Fernsehen. Prost nach Zürich. Ja, da ist dann noch wieder die gängige Frage, seid ihr im Allgemeinen mit eurem Krugkasten zufrieden? Das ist so eine schwierige Frage. Deswegen sind wir eigentlich die Frage, die immer wieder kommt, ist, würdet ihr wieder bei Krug kaufen? Das ist so eine schwierige Frage, weil wir so Licht- und Schattenmomente bei Krug hatten. Jetzt, muss ich sagen, ist es gerade auch wieder gut, weil sich unsere Ansprechperson geändert hat und wir jetzt wirklich wen Bemühten haben, Eduard, und der ist echt spitze, kennt sich aus und ist ein netter Kerl und ist bemüht. Der hat auch nach hier geholfen, gell? Als genau. Das Wasser reingelaufen ist, hast du mit ihm Video telefoniert und ihr habt sozusagen gemeinsam geschaut. Ja, getroubleshootet und dann einfach so ein bisschen die
Kabelkanäle verfolgen und so weiter. Also der ist echt bemüht und der ist richtig gut. Das Problem oder die Schwierigkeit dabei ist halt ja auch, man hat ja keinen Vergleich. Ja, weil wir wissen, und das sagt ja auch jeder, es gibt immer Probleme und so hat das jetzt gestern der Micha auch gesagt, man bewegt halt das Fahrzeug ständig viele Kilometer und rumpelt und pumpelt und wackelt und da ist klar, dass irgendwo mal was rutscht oder locker wird oder so Sachen. Also ich glaube, das kann so eine Sachen haben nicht immer unbedingt dann was mit dem Hersteller zu tun. Nichtsdestotrotz, Ja, willst also, du was sagen? Ich versuche mich politisch korrekt auszudrücken. Es war eine sehr anstrengende Zeit zwischendurch und das lag primär daran, weil die eine Person, da werden jetzt keine Namen genannt oder sonst was, die da vorübergehend unser Ansprechpartner war, das einfach schlecht gemacht hat. Ja, es war weder hilfreich mit ihm noch, also oft wurde uns die Schuld gegeben für Dinge, für die wir halt nichts konnten. Und Beispiel Dach, da hieß es, ja, ihr seid schuld wegen der Feuchtigkeit und das, was ich gesagt habe, dass ich glaube, dass es einfach eine undichte Stelle im Dach ist, wurde einfach ignoriert, darum ist es jetzt halt wieder reingelaufen. Also, Ja, ich will jetzt gar nicht da so groß drüber reden, es gab da viel Diskussionen mit denen und es war eine Zeit lang echt schwierig und es war richtig anstrengend. Generell haben wir eine super schöne Kabine bekommen. also das wir muss man sagen. müssen sagen, wir fühlen uns mega wohl, wir sind jeden Tag gern hier drin und auch wenn es regnet, macht es nichts, wenn man mal einen ganzen Tag nicht rausgeht und ja, also von allen Geräten auch, die man verwendet, sei es angefangen eben vom Herd oder man hat einen großen Kühlschrank, das Bad ist schön gemacht, das ist wirklich alles mega hoher Standard. Ja, also Das ist an und für sich wirklich, wirklich gut. wir haben auch damals noch einen sehr, sehr guten Preis bekommen. Ich glaube ja, jetzt hat auch Cook massiv angezogen mit den Preisen, was ich so gehört habe. Kann ich auch selber nicht verifizieren, aber ja, wir tun uns immer sehr schwer auf die Frage zu antworten, weil es halt auf der einen Seite ultra gut ist, auf der anderen Seite echt phasenweise richtig schlecht war. Wir können nur für diejenigen, die sowas planen, sagen, egal wo ihr es macht, informiert euch so viel wie möglich, weil Und stellt euch auf so viel wie möglich an Problemen nachher ein. ja, einfach weil es gibt Dinge, an die kann man gar nicht manchmal selber denken. Deswegen ist, glaube ich, auch gut, wenn man sich viele Kabinen mal live anschaut und sich erzählen lässt, ja, was hättet ihr so im Nachhinein anders gemacht, wo man vorher nie drauf kommt. Also ein ganz kleines Beispiel, nur weil es jetzt vor kurzem war, wenn wir das Fenster hinter uns aufmachen, passiert es, dass unsere Tür, weil die genau in die Richtung geht, dagegen knallt, wenn jetzt irgendwie Wind geht, was blöd ist und wir uns gedacht haben, ja, hätten wir die Tür eigentlich in die andere Richtung aufmachen können. Aber ist einfach was, Aber das ist doch schon wieder das nächste Fenster. Nein, da ist noch kein Fenster. Das ist der Kühlschrank. Aber dann, okay, das stimmt, das geht sich nicht aus. Nein, also ist jetzt, Die kann Frau man hat sagen, recht. eine Kleinigkeit, aber sowas merkt man erst, wenn man dann drin lebt und ja. Und ich glaube, egal bei wem man baut, es wird auch nie die perfekte Sache sein. Es wird immer so Kleinigkeiten geben und es wird immer noch nachher was zu machen sein. Es ist halt mehr das, was uns eine Zeit lang sehr sauer aufgestoßen hat, war einfach der Kontakt, der sich jetzt aber deutlich gebessert hat. Das muss man auch sagen. Also da kann man Glück und Pech haben und das kann man sicher bei jeder Firma. Es gibt sicher Leute, die im Kundenkontakt kompetenter sind und Leute, die weniger kompetent sind. Und da kann man ins Klo greifen und da kann man super erwischen. Wir haben viel sehr, sehr, sehr gute Erfahrungen bei Cook gemacht und eigentlich eine, die das Ganze sehr überschattet hat, sagen wir mal so. Christian, vielen Dank für den netten Kommentar. Dass die Qualität gut ist von den Videos und dass wir sympathisch und real life sind. Wir versuchen das möglichst so real life zu machen. Wir haben das Ganze ja auch, diesen ganzen Kanal ja auch nicht gemacht, um irgendwie damit eine Kohle zu generieren. Apropos,
wo ich gerade darüber spreche, nicht wundern, es ist jetzt Werbung, aber das liegt daran, nicht, dass wir jetzt damit Kohle machen wollen, aber wie ich jetzt erfahren habe, schlägt YouTube primär nur Videos vor. Ich meine, gut, ergibt auch Sinn von YouTube-Seite, dass YouTube eher die Videos vorschlägt, die monetarisiert sind. Das heißt, dort, wo Werbung geschalten ist, dann kriegt YouTube mehr Kohle. Ist irgendwo logisch, dass die dann die Videos mit Werbung schalten, dass die mit Videos mit Werbung eher pushen als die ohne. Deswegen habe ich es jetzt bei uns angemacht, einfach weil ich auch, wie ich das gelesen habe, mal zurück auf unser YouTube Analytics Ding geschaut habe und da auch deutlich gesehen habe, dass wir wirklich so immer mehr Zuschauer bekommen haben, und dort, wo der Punkt erreicht war, wo wir monetarisieren hätten können und es nicht gemacht haben, ist es danach eingebrochen. Und da ja doch einiges an Arbeit dahinter steckt, finden es wir natürlich auch toll, wenn es viele Leute schauen. Das ist jetzt mal so primär der Hauptgrund zusammengefasst, Genau. oder? Also die 7,72 €, die unser YouTube-Kanal bis jetzt abgeworfen hat, achso, so, die sind nicht der Grund, warum wir das machen. Ja. Der Grund, warum wir das machen, ist, weil wir einfach die Videos von, sei es die Sunnysides, die Dinos etc., all das haben wir uns selber gerne angeschaut, und Weil das einfach eine super Inspiration Ja. ist, wenn man selber sowas plant oder einfach selber auch wenn man vielleicht gerade nicht kann, dann reist man halt virtuell ein bisschen mit. Wir fanden das zumindest immer sehr nett. ja, das ist so. Wir haben dann noch die Frage mit XCAP. XCAP, super. XCAP, großartig. Also, es ist zwar manchmal auch ein bisschen schwierig gewesen mit dem Kontakt, aber das liegt einfach daran, dass der Stefan von XCAP einfach brutal viel zu tun hat. Wir Und mehr oder weniger dort die einzige Ansprechperson mal so ist, war, jetzt hat er eine Assistentin, jetzt okay. ist es auch, die ihm jetzt Gott sei Dank was abnimmt. Ja. Also dem Kerl ist eigentlich auch kein Vorwurf zu machen, weil der dreht auch immer am Rad, also dem geht die Arbeit auch nicht aus an sich, aber sonst wirklich das ganze Team bei XCAP großartig, super nette Leute, wahnsinnig kompetent und brutalst schnell. Also wie es dann mit unserer Mühle mal losgegangen ist, haben die den ja in 6 Wochen eigentlich zerrissen und neu aufgebaut, bis er fertig war. Also der war von Schrott auf, so wie er jetzt ist, in 6 Wochen. Und das ist einfach... Und genauso in dem Tempo war es auch bei den Nacharbeiten, und die Nacharbeiten waren auch so Kleinigkeiten, das haben wir schon mal erwähnt. Alles so, ja, wenn mal ein Sensor nach 30 Jahren korrodiert ist, ja, gut. Aber das waren lauter solche Geschichten. Wir haben noch immer so ein bisschen Kleinigkeiten, aber Ich meine, klar, mechanisch läuft die Mühle, wie sie laufen soll, und darauf kommt es an, und es startet immer, und es ist vollkommen problemlos, und die Kiste ist einfach ultra geil. Ja. und ich meine, ich von meiner Perspektive aus muss sagen, klar hätte ich mir vorher erhofft, dass man ein bisschen weniger oft sowohl zu XCAP als auch zu Krug fahren müssen, nachdem wir das Fahrzeug abgeholt haben. Also es war mir jetzt gerade fürs halbe Jahr vor der Weltreise irgendwie doch zu viel, weil man wohnt dann in der Schweiz und XCAP, da fährt man nach Deutschland und zum anderen nach Österreich, und das ist halt schon immer viel Strecke. Aber ich glaube, es geht nicht anders. Also einfach, weil diese Kinderkrankheiten entstehen, weil manche Dinge erst auffallen, wenn man damit fährt. Also Glückwunsch an all diejenigen, die nahe bei solchen Herstellern wohnen. Da spart man sich dann ein bisschen Fahrzeit. Aber ja, da hat vollkommen recht. Immer wenn wir da waren, lief das problemlos und super nett und Super alles. nettes Team, also wirklich alle Daumen, die ich habe, nach oben, alle 3. Also vielleicht auch da noch für auch diejenigen, die das planen. Wir hatten jetzt ein halbes Jahr vor einer großen Reise Testphase eingeplant. Ein Jahr schadet sicher auch nicht. Insbesondere, wenn man nicht Vollzeit drin wohnt. Ja. Also ja, je genau, länger, wir genau, haben halt ein halbes Jahr halt Vollzeit drin gewohnt, das muss man auch dazu sagen. Da haben wir halt auf Und Herz selbst und das Nieren testen kann können. man fast empfehlen, wenn man eine große Reise dann macht, weil einfach Wochenendfahrten, da passiert nicht so schnell mal was, wie wenn man wirklich länger dann damit unterwegs ist und Kilometer macht. Also wirklich testen ist so ein bisschen das A und O, bevor man sich weit weg von den Firmen wagt. Ja, jetzt sind viele Fragen gekommen.
Ich mach mal nach. Was wir beruflich machen. Was wir beruflich machen kann, ja, ich bin arbeitslos. Jetzt. Naja, ich bin jetzt ja, wir sind jetzt so, seit wir unterwegs sind. Ich habe mit Ende März hatte ich gekündigt, ich bin Arzt und die Judith ist Mathematikerin. Genau, ich arbeite als Datenanalystin gearbeitet. Genau. Ja. Und Filmemacher, also ich bin sowieso keiner. Und Nö, das ist einfach nur Hobby. Ich habe diesen Foto-Videokram schon immer gern gemacht. Habe während dem Studium mir auch ein bisschen Kohle als Fotograf dazu verdient und das ist einfach Hobby. Und irgendwas brauche ich auch unterwegs zu tun, sonst drehe ich durch. Also irgendwie so ein bisschen was. Auch ein bisschen was mit Zeitdruck, weil ich funktioniere ohne Zeitdruck nicht. Das geht nur, wenn mir der Arsch brennt, dann nur dann kann ich was machen und deswegen brauche ich auch meine Deadlines mit Sonntags und so weiter. Womit filmt ihr, wenn das keine Werbung ist? Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, was da als Werbung klassifiziert wird. Ich sage jetzt einfach mal, ich nehme an, nachdem wir ja nichts dafür bekommen, dass wir das sagen, wird es, glaube ich, keine Werbung sein. Man darf sagen, was man besitzt. Wir dürfen ja auch sagen, dass man... Ja, es ist mir auch scheißegal. Ja, wir haben eine Sony A7S III und filmen mit einem 20er und einem 35er, das 20 mm G1.8 und das 35er 1.8 von Sony. Und dann haben wir noch ein Tamron 70 180. Das sind so das, was wir jetzt haben. Wir haben dann noch eine GoPro, wir haben dann noch eine Mavic Mini, die erste, wobei die jetzt so ein bisschen in Pension gehen darf. Sobald wir hier von der Luftfahrtbehörde, kein Witz, die Genehmigung bekommen haben, dass wir unsere Mavic 3 fliegen dürfen, die wir uns jetzt eben gekauft haben. Weil die andere, die hatte schon ein kaputtes Bein, kann man nicht sagen, aber so ein Propeller hat immer geschimpft und ich habe immer jedes Mal gedacht, sie stützt mir gleich ab und das, deswegen musste da was Neues her. Ja. Aber das ist ziemlich Banane hier in Kanada, was Drohnen betrifft. Ich habe mir den Spaß wirklich gegeben, ich habe da den offiziellen Weg gewählt. Und du musst da wirklich so eine Prüfung machen und die ist nicht leicht. Ja? Also im Endeffekt musst du de facto das wissen, was ein Pilot in Kanada weiß, nur nicht, wie man ein Flugzeug fliegt. Also die sind echt so... Ja, habe ich gemacht, habe mich irgendwie durch diese Prüfung gepfuscht und jetzt habe ich so ein SFOC beantragt, weil es geht natürlich nicht, dass man das so macht, wenn du nicht Kanadier bist. Du musst wie wenn du jetzt ein ausländischer Pilot wärst, eine Genehmigung anfragen, die dann wirklich von der Luftfahrtbehörde geprüft wird. Also ja, wir warten seit einem Monat. Vor einem Monat habe ich es ungefähr gemacht, das alles hingeschickt, dann hat sich da jetzt vor 2 Wochen mal wieder einer gemeldet, dann habe ich das da wieder hingeschickt, was er dann noch haben wollte. Dann hat er sich jetzt wieder gemeldet, dass das nicht das war, was er haben wollte, aber es war halt eigentlich genau das, noch hat er nicht gecheckt, dass das alles in einer Datei war. Wurscht. Anstrengend. Sehr anstrengend, aber ja, es kommt früher oder später und dann haben wir hoffentlich auch noch Drohnenaufnahmen für euch. Irgendwann. Nicht aus den Parks, in den Parks darf man generell hier nicht fliegen. Ich glaube, in den USA wird es dann einfacher, hoffe ich. Muss ich auch bei der FAA irgendwas beantragen. Naja, whatever. Ich suchte mal noch eine Frage raus von Richard. Habt ihr auch vor, auf den Pan American Highway zu fahren? Ja, also unser Plan hat sich ja 5-mal mittlerweile geändert. Nee, stimmt auch nicht ganz. Aber ein paar Mal geändert. Wir wollten halt, letzter Stand war eigentlich Nordamerika und dann verschiffen nach Vladivostok, während er unterwegs ist, und mit dem Rucksack Japan machen und ihn dann in Vladivostok abholen und dann von Norden in die Mongolei und über Kasachstan, Georgien nach Europa zurück. weil dem Arthur, wir beiden hätten es halt lustig gefunden, bei einer Weltreise auch einmal rundherum quasi zu reisen. Aber Aber Ukraine und Russland und so weiter, und da wird uns jetzt niemand drüber schiffen.
Deswegen wird es jetzt wahrscheinlich die Panamerikaner werden. Ja. Aber wir werden mal schauen, wie es jetzt Ich aussieht. glaube, das ist auch keine schlechte Wahl. Nee. Also bei mir, und wir haben auch mit anderen darüber geredet, war mal schon ein bisschen die Frage, naja, wenn man schon einmal hier drüben ist mit dem Schiff und so diese Verschiffung teuer ist und auch viel Angst bereitet etc., ob man das dann nicht gleich ausnutzt und hier drüben bleibt für diese große Reise und alles andere zu einem späteren Zeitpunkt vielleicht mal macht. Weil eben Es wird sicher nicht das letzte gewesen sein, was wir jetzt da die nächsten 1,5 Jahre machen. Ja. Das ist Und ihr habt das im Video gemerkt, wir hatten echt ein bisschen Angst mit der Verschiffung, einfach weil wir Sachen voll gehört gehabt. haben, wo eingebrochen wurde oder die Ja. anderen, Ja. wie heißen es, wo es Die Akela World, denen hat sie jetzt die Sperre zerrissen. Ich musste ihnen jetzt mal schreiben, ob die mittlerweile schon die los haben wir konnten. noch in der Nähe von Halifax getroffen. Die haben halt Durch quasi Zufall. eigentlich einen Totalschaden gehabt, nachdem sie ihr Fahrzeug von der Fähre geholt haben. Und das ist echt nichts, was man dann gebrauchen kann, wenn man sich eigentlich freut, loszufahren. Ja, also deswegen, wir hatten, weil man da auch viel gefragt wurden, jetzt kein so schlechtes Gefühl. Wir haben ja mit Caravan Shippers verschifft. Und Auch die das haben ist sich, keine Werbung, wir kriegen auch nichts dafür, ja, liebes YouTube. Sie waren super nett, haben immer sehr schnell geantwortet. Wir haben da eigentlich nur eine, maximal 2 Ansprechpersonen gehabt. Auch während er unterwegs war, haben wir immer mal wieder gefragt, wo ist er gerade und kommt dann an. Also das war auch überhaupt kein Problem und wir haben schnell Antworten bekommen. Organisation war top, kann man wirklich nichts sagen. Also wir wurden da ja sogar im Hafen in Hamburg durch den Prozess begleitet, was man eigentlich auch alleine machen kann. So kompliziert ist es nämlich dann eigentlich gar nicht. Und sogar noch nach Hamburg in die Stadt gefahren. Also für uns war es mit denen super, andere kennen wir nicht. Das heißt, wir können nur die beurteilen. Aber ja, wir haben dann trotzdem Angst gehabt, weil man hört halt Geschichten, wo auch mal was an Bord abbrennt oder ich weiß es nicht. Und da waren wir dann wirklich super froh, als wir ihn heile abholen konnten. Richard schreibt sogar für die Mini 3 in der Registratur. Ich glaube, das ist in Schland so oder in Europa generell, ja. Alles, was hier unter 250 Gramm ist, und dann nehme ich an, dass die neue Mini das auch hat, alles, was hier ist, und das ist wiederum ganz nett in Kanada, was hier unter 250 ist, kannst du ohne was fliegen. Brauchst du gar nichts machen. Gilt die einzige Regel, du darfst nicht im Park fliegen, ja. Also du darfst nicht dort fliegen, wo du nicht fliegen darfst. Das ist so die Regel. Und die zweite Regel ist, don't be an idiot. Also da mit einer Mini kann man recht viel hier machen. Das wäre auch, wenn ich mir nur eine Drohne für Kanada kaufen würde, hätte ich mir, glaube ich, eine Mini 3 gekauft. Ja, ob das dann 3 Jahre werden, das werden wir sehen, mal schauen. Ja. Aber selbst wenn es 1,5 Jahre werden sollen, dann geht es mal erst wieder ein bisschen zurück, Geld verdienen und dann starten wir sicher wieder die nächste Sache. Also die Mongolei ist nur aufgeschoben, nicht aufgehoben. Hallo Martin B., vielen Dank für deinen Kommentar, lieber Martin B. Und wir sind nicht unscharf. Das ist wir geben uns Mühe, das zu vermeiden. Wir lernen. Er hat das Filmen gelernt für Staffel 2. Haha, ja, das glaube ich glaube nicht. Wir sind immer noch am Lernen. Ja, das Schiff ist nicht gesunken, das ist der große Vorteil. Wir sind jetzt unterwegs und bis jetzt läuft die ganze Kiste eigentlich mit Ausnahme von der Staudruckbremse. Das kommt dann auch noch in irgendeinem der nächsten Videos. Läuft die Kiste. Ja, jetzt sind wir so ein bisschen mit euren Fragen durch. Hi Aaron, we're just a bit southwest of you now. We're just outside of Toronto. So we're gonna head into Toronto after we're done with the live stream, and we're gonna check out Toronto. Gibt es noch was Dringendes? Zusammen ein paar mehr. It's a date, Roland, it's a date. Gibt es noch was ihr unbedingt wissen wollt? Und wenn euch das später einfällt, ihr dann könnt schreibt das es ja auch noch in die Kommentare. Ansonsten würden wir hier nämlich mal zusammenpacken, weil wir 2 Verrückten haben heute eigentlich unseren ersten Hochzeitstag und deswegen werden wir jetzt fein in Toronto essen gehen. Ja, erstmal ein bisschen die Stadt anschauen und dann essen gehen. Genau. Ja.
Also ihr lieben Leute, dann hat es uns sehr, sehr gefreut, dass ihr hier so zahlreich erschienen seid und euch unser Gebrabbel angehört habt. Ja, dann wünschen wir euch eine gute Zeit, eine gute Woche. Wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Wahrscheinlich werden wir es ab nächster Woche so machen, dass es dann immer morgens rauskommt, weil wir auf unserer Instagram-Umfrage waren die meisten Leute für Sonntagmorgen und das werden wir wahrscheinlich wieder so etablieren. Wir haben das jetzt nur am Abend bei euch gemacht, weil wir halt jetzt einen Livestream machen können und sonst wäre es mitten in der Nacht. Und um 3 Uhr für einen Livestream aufstehen muss auch nicht unbedingt sein. Und deswegen heute spät, ab nächster Woche wahrscheinlich wieder früh. Außer ich schaffe es nicht rechtzeitig, dann kommt es am Nachmittag. Also früh europäische Zeit. Genau, also 9 wahrscheinlich so 8:45, 9 Uhr. Irgendwas. Vormittag zum Frühstücken. Frühstückskaffee. Zum Sonntagfrühstück. Also, wir trinken hier noch Kaffee, schon wieder leer. Kaffee ist schon wieder leer. Das Leben ist hart für eine Frau mit Bart. Ziehen wir es nicht in die Länge. Nö. Wir sagen Adios. Tschüss und bis Gehabt bald. euch wohl bis nächste Woche. Tschüssen. Bye bye.